Ajjato, no. Taptasya jat pratividhi ihanja seshya tavat tanumritang tadupekshitana. Prahlad Maharaj says, he is praying to Lord Nrsimha. He says, Balasya neha sarang pitaro Nrsimha. My dear Lord, it is not that the parents can give all protection to the children. Prahlad Maharaj betet zum Lord Nrsimha und er sagt, mein lieber Herr, es ist so, dass die Eltern nicht allen Schutz den Kindern geben können. Natasya jagada, neither the physician and the medicine can give protection to a patient. Noch können die Doktoren Schutz geben. Natasya jagada mudan natabajjatu, no, neither a nice ship or boat can give protection to the drowning man. Noch kann ein Boot, ein schönes Boot, dem Ertrinkenden Schutz geben. Taptasya jat pratividhi, there are many devices for giving protection to different kinds of dangerous position. Es gibt viele verschiedene Erfindungen, die Schutz bieten zu den verschiedensten gefährlichen Lagen. But they will be useless if, my dear Lord, you neglect him. Aber alle diese Sachen sind nutzlos, wenn man den Herrn vernachlässigt. For example, there are many children who have got their parents, but they are suffering. Zum Beispiel gibt es viele Kinder, die ihre Eltern haben, aber die trotzdem leiden. There are many patients who are being treated by first-class medical assistants and physicians, but he is dying. Es gibt viele Menschen, die von ganz erstklassigen Ärzten behandelt werden, die aber trotzdem sterben. Similarly, there are various means invented by modern science to give protection to the people. Ebenso gibt es in der modernen Wissenschaft viele Dinge, die den Menschen Schutz gebieten sollen. But they become useless without the attention of the Supreme Lord. Aber alle diese Dinge werden nutzlos, wenn man sich nicht dem höchsten Herrn zuwendet. For example, in our country, in India, we thought that by independence we shall be very, very happy. Zum Beispiel dachten wir in Indien, dass wir durch die Unabhängigkeit sehr, sehr glücklich sein werden würden. But actually, when we have got independence, our position has become more precarious. Aber dann, als wir die Unabhängigkeit erreichten, wurde unsere ganze Lage nur noch verschlechtert. So we may make various plans to become happy in this material world. Also wir können viele Pläne schmieden, um in dieser physischen Erscheinungswelt glücklich zu werden. But without God's grace, we can never be happy. Aber ohne die Gnade Gottes können wir nie glücklich werden. Therefore, the Bhagavad says
that the best kind of plan or best kind of occupational duties is that which leads one to the devotional service of the Supreme Lord. Deshalb sagt das Srimad Bhagavatam, dass die beste Aufgabe, mit der man beschäftigt sein kann, ist, sich dem höchsten Gott zuzuwenden, ihm liebend zu dienen. The exact Sanskrit verse is Savai Pungsa Paro Dharma Jato Bhakti Radhukaje Ahaitukka Pratihata Jayatma Suprasid. If you actually want peace and prosperity, then you must execute such kind of occupational duties which will lead you to the devotional service of the Lord. Wenn man wirklich Frieden und Wohlstand in dieser Welt will, dann muss man mit solchen Dingen sich beschäftigen und solche Aufgaben haben, die zum liebenden Gott dienen führen. If he does not do so, that is also stated. Dharma sanstita pungsa vishakshena kathasujat notpadayad ratinjati sramaeva ikeva. You are doing your duties very nicely. You are performing your social, national or family obligations very nicely. But after all these discharges of duty, if your destination does not reach to the devotional service of the Lord, they are simply waste of time. Man auch seine ganzen sozialen Pflichten, seine familiären Pflichten und alle anderen Pflichten sehr pflichtgetreu ausführt. Wenn aber diese ganzen Aufgaben und Beschäftigungen nicht zu dem liebenden Gott dienen führen, dann sind alle diese Beschäftigungen nutzlos. Therefore, in every civilized form of human society, there is some kind of religious activities. Deshalb gibt es in jeder zivilisierten Gesellschaft Tätigkeiten, die sich mit der Religion beschäftigen. Unfortunately, religious activities have been misinterpreted. Leider sind aber diese religiösen Tätigkeiten missverstanden worden. Just like any religious sect, either Hindu or Muslim or Christian or anyone, they go to temple or church to pray to God for some solution of problems. So gehen zum Beispiel die Menschen in den verschiedensten Glaubensrichtungen wie die Hindus, die Christen und die Moslems in die Kirchen, um zu Gott zu bitten und um die Lösung ihrer Probleme zu sehen. People generally think that if I become religious person, then my economic condition must be very nice. Die Menschen glauben, wenn sie religiös werden, dann wird auch ihre ökonomische Lage sich sehr verbessern. In the Vedic way of thinking, in the material world, there are 4 stages of development. Es gibt gemäß den Veden in dieser physischen Welt 4 verschiedene Stufen der Entwicklung. They are called dharma, artha, kama, moksha, namely following the religious principles, economic development, sense gratification and liberation. Und diese sind den religiösen Prinzipien zu folgen, sich den Sinnesgenuss hinzugeben und Befreiung zu finden. Und auch ökonomische Entwicklung.
Just like in a Christian church, people go there to ask God, give us our daily bread. Ebenso wie die Christen sich in die Kirche begeben und Gott bitten, ihnen ihr tägliches Brot zu geben. Dharma, people generally think that if I become religious, then my economic condition must be very nice. And when one's economic condition becomes very nice, he wants to make economic condition very nice, he wants some monetary, financial adjustment. Die Menschen glauben gewöhnlich, dass wenn sie religiös werden, dass ihre ökonomische, ihre materielle Lage sich sehr verbessert. This financial adjustment or financial improvement people generally want for sense gratification. Diesen höheren Lebensstandard wollen die Menschen gewöhnlich, um sich dem Sinnesgenuss hinzugeben. Dharma, artha, kama. Dharma means religion, artha means financial facilities, and kama means sense gratification. And then, when one is baffled in sense gratification, he wants liberation. Wenn man sich dem Sinnesgenuss hingibt und wenn man dann verwirrt wird in diesem Zustand, dann will man Befreiung finden. These four principles are generally followed by the materialistic man. Diese 4 Prinzipien werden gewöhnlich von den materialistischen Menschen befolgt. Liberation, when one is baffled in adjusting things to his satisfaction, he wants to become one with the Supreme or with the Void. Befreiung will man dann, wenn man eben mit diesem Schwelgen im Sinnesgenuss, wenn man dadurch verwirrt wird, und dann will man will man eins werden mit Gott, will man in den höchsten Gott eingehen. But Srimad Bhagavatam or this Krishna consciousness movement is above these 4 principles of materialistic way of thinking. Aber Srimad Bhagavatam und diese Bewegung des Krishna-Bewusstseins steht über diesen 4 Prinzipien des materialistischen Denkens. Krishna consciousness means to inquire the value of life and the destination of life. Krishna-Bewusstsein bedeutet, nach dem Wert dieses Lebens zu fragen und dem Ziel dieses Lebens. We advocate that human form of life is meant neither for religious, ritualistic performances or economic development or for sense gratification or for so-called searching after liberation. Wir sagen, dass dieses menschliche Leben nicht dazu bestimmt ist, irgendwelchen ritualistischen, religiösen Prinzipien zu folgen oder um den Lebensstandard zu heben oder um im Sinnesgenuss zu schwelgen oder um Befreiung zu finden. Srimad Bhagavad says that jivasya tattva jigyasa. We have to accept economic development so far as we keep our body and soul together fit for Krishna consciousness. Srimad Bhagavatam sagt,
dass wir einen höheren Lebensstandard nur zu dem Maße akzeptieren sollen, wie wir ihn brauchen, um unseren Körper in Stand zu halten, um unsere Pflichten im Krishna-Bewusstsein zu erfüllen. We do not recommend that unnecessarily you should give trouble to the body. Wir sagen nicht, dass man den Körper unnötigerweise belasten soll. We do not recommend any man to go to the forest for spiritual realization. Wir empfehlen auch nicht, den Menschen in die Waldeinsamkeit zu gehen, um geistige Erkenntnis zu finden. We simply recommend that you try to understand what is your constitutional position. Wir sagen den Menschen, dass sie versuchen sollen, herauszufinden, was ihre veranlagungsgemäße Position ist. If you actually think or meditate very cool-headed, what is your actual position? First of all, you shall realize that you are not this body. Wenn man wirklich mit klarem Kopf denkt oder meditiert, dann wird man herausfinden, dass man nicht dieser Körper ist. If you meditate in a solitary place, meditation means to keep yourself alone and in a solitary place. Meditation bedeutet, dass man sich absondert und in einem abgesonderten Platz aufhält. So, in the beginning, if you meditate as to what I am I this body, am I this mind, am I this intelligence? In this way, if you search out, you will find that you are neither of these. Wenn man also zum Meditieren beginnt und sich fragt, bin ich dieser Körper, bin ich dieser Geist, bin ich diese Intelligenz, dann wird man herausfinden, dass man keines von diesen Dingen ist. Ultimately, you will search out that you are consciousness. Man wird letztlich herausfinden, dass man Bewusstsein ist. In the Bhagavad Gita, this is explained from the very beginning. It is said there, Avinashitu tad vidhi jena sarvam idam tatam. If that thing is immortal, which is spread all over your body. Das wird in der Bhagavad Gita erklärt. Dort wird gesagt, dasjenige, was über den ganzen Körper verbreitet ist, das ist unsterblich. That thing which is spread all over your body, that is consciousness. Und dasjenige, was durch den ganzen Körper verbreitet ist, das ist das Bewusstsein. If you pinch any part of your body, you will be conscious that there is some pain. Wenn man sich irgendwo am Körper kneift, dann wird man bemerken, dass dort Schmerz entsteht. Therefore, the Bhagavad Gita is aiming at this consciousness. Deshalb zielt die Bhagavad Gita auf dieses Bewusstsein ab. And what is this consciousness? This consciousness is the illumination of the soul. Und was ist dieses Bewusstsein? Dieses Bewusstsein ist die Erleuchtung der Seele. Just like the sunshine is the illumination, light of the sun globe. Ebenso wie das Sonnenlicht, die Sonnenstrahlen, das Licht der Sonne sind. The sun globe is situated in one of the corners of this universe,
but its illumination is distributed all over the universe. Die Sonnenscheibe befindet sich in einer Ecke des Universums, aber ihr Licht wird überall gleich hin verbreitet im ganzen Universum. Similarly, you as spark of the Supreme Soul, the dimension is also mentioned. It is 10,000 portion of the tip of your hair. 10,000 portion. Die Seele des Individuums ist 1/10.000stel einer Haarspitze in Größe. That small particle is your identification. Und dieser kleine Teil ist unsere eigentliche und der eigentliche Selbst. The medical science or the material science cannot find out that a small particle of soul by any means. Therefore, they decline to accept the existence of soul. Die Medizinwissenschaft oder die materielle Wissenschaft können diesen winzigen Teil, der die Seele ist, nicht finden. Und so sagen sie, dass es keine Seele gibt. But from authoritative Vedic literature, we get this information that the soul is there. Aber von den autorisierten Offenbarungsurkunden werden wir unterwiesen, dass es die Seele gibt. Now about this soul, the Bhagavad Gita says, Dehinasmin jatha dehe kaumana juvana jara tatha dehantaram prapti dhiras tattva namayati. The soul is there in the body. Therefore, the body is changing or developing. From a small body in the womb of mother, we have developed so big. So it is developing on account of the presence of the soul. In den Veden wird gesagt, das ist die Seele. Die Seele befindet sich im Körper und deshalb wächst dieser Körper von dem kleinen Körper eines Kindes in der Gebärmutter der Mutter zu einem großen Körper des Erwachsenen. This change of body is within the experience of everyone. Und dieses Wechseln, dieses sich ändern des Körpers hat jeder Mensch erfahren. You can very easily remember that you had a childhood body, very small. Jeder kann sich sehr leicht erinnern, dass er einst einen Körper eines Kindes hatte, der sehr klein war. And now you have got a bigger body. Und jetzt haben wir einen größeren Körper. Therefore, although the body is changing, you are the same. Aber obgleich der Körper sich geändert hat, sind wir doch so geblieben. Sind wir genauso geblieben, wie wir waren. Therefore, Bhagavad Gita says, when ultimately we change this body and accept another body, so there is no question of being struck with wonder. Und so sagt auch die Bhagavad Gita, dass wir letztlich von einem Körper in den anderen übergehen. So if you study yourself that I am spirit soul and this body is external expansion only, then you can understand that within this external expansion of cosmic manifestation, there is the super soul. Wenn man darüber nachdenkt, dass man wirklich dann, dass man die geistige Substanz ist und dass dieser Körper nur eine physische Erscheinungsform ist, dann wird man auch des Daseins der Überseele gewahr. This is confirmed in the Bhagavad Gita, Vishtabhya aham idam krishnam ekang sena sthitu jagat. The Lord says that by
my one portion, I enter into this cosmic manifestation and thus I maintain it. Im Srimad Bhagavad Gita sagt Krishna, dass er mit einem Teil seiner selbst in diese kosmische Manifestation eingeht und diese erhält. Similarly, as we are maintaining this body by entering into this body, similarly, God is maintaining this cosmic manifestation by entering into it. Ebenso, wie wir diesen Körper halten, indem wir in diesen Körper eingegangen sind, geht auch Gott in diese kosmische Erscheinungsform ein und unterhält sie. Therefore, we are qualitatively one. Deshalb sind wir qualitätsmäßig eins. As I enter into this material body and expand it and maintain it, similarly, the super soul enters into this cosmic manifestation and maintains it and develops it. Ebenso wie wir in diesen Körper eingehen, ihn unterhalten und ihn erweitern, ebenso geht auch die Überseele des höchsten Gottes in diese kosmische Manifestation ein und unterhält sie und entwickelt sie. That's all, I don't disturb. So as you have got consciousness, a small consciousness or limited consciousness, similarly the super soul has got unlimited consciousness. Ebenso wie wir ein kleines Bewusstsein haben und ein begrenztes Bewusstsein, hat die Überseele ein unbegrenztes Bewusstsein. You are conscious of your bodily existence, I am conscious of my bodily existence. But I am not conscious of your bodily existence, neither you are conscious of my bodily existence. Ich bin mir meiner körperlichen Existenz bewusst und Sie sind sich Ihrer körperlichen Existenz bewusst. Aber weder können Sie sich meiner körperlichen Existenz bewusst sein, noch kann ich selbst Ihrer körperlichen Existenz bewusst werden. This is also explained in the Bhagavad Gita. And the super soul is conscious of your bodily existence and my bodily existence. Es wird auch in der Bhagavad Gita bestätigt, dass die Überseele sich meiner körperlichen Existenz bewusst ist und auch ihrer körperlichen Existenz. Therefore, God is present everywhere. In your heart, in my heart, in everyone's heart. Ishara sarvabhutanam hiddesya arjuna tishti. It is specifically mentioned that super soul is everywhere within the heart of every living entity. Deshalb ist Gott allgegenwärtig in meinem Herzen, in Ihrem Herzen und in allen Herzen. The exact Sanskrit word used in this connection is called Kshetrajna. Yes, explain. Das genaue Sanskrit-Wort, das in dieser Verbindung benutzt wird, ist Kshetrajna. Kshetra means field, and Ga means knower. Kshetrajna. So, you are knower of the field of your existence. That means this body. The body is the field of your existence. Just like a cultivator has got a tract of land, a small land, which he cultivates in his own way. Similarly, we have got this small body, and we are called Kshetrajna, knower of this body. Dieses Sanskrit-Wort Kshetrajna bedeutet der Feldkenner. Dieser Körper wird als Feld bezeichnet
und wir selbst sind die Kenner dieses Feldes. Sanskrit-Wort Ketradyam bedeutet der Feldkenner. Dieser Körper wird als Feld bezeichnet und wir selbst sind die Kenner dieses Feldes. Just like if you study each and every part of your body, you will understand that it is mine. Wenn man alle Teile seines Körpers studiert, dann wird man erkennen, dass es sein Körper ist. You will claim this finger as your finger, but you will not claim others' finger as your finger. Man bezeichnet seinen eigenen Finger als seinen Finger, aber nicht irgendeines anderen Finger als seinen Finger. But God can claim your finger and my finger as his finger. Aber Gott kann alle Finger, meinen Finger und ihre Finger, als seinen Finger bezeichnen. Ketrang kanchapi mani vidhi sarva ketresu bharat. It is said, my dear Arjuna, as individual soul is the proprietor of that individual body, I am also proprietor, not of that individual body, but all bodies, everything. Es wird gesagt in der Bhagavad Gita, sagt Krishna, mein lieber Arjuna, ebenso wie die individuelle Seele der Besitzer des bestimmten individuellen Körpers ist, bin ich der Besitzer aller Körper und aller Seelen. Now, as I have already explained to you, that being qualitatively one, as we have got consciousness, God has also got, he is also conscious. He has got consciousness. Wie schon gesagt wurde, dass wir qualitätsmäßig eins mit Gott sind, haben wir also Bewusstsein und so hat auch Gott Bewusstsein. So, when this individual consciousness is in agreement with the super consciousness, it is called Krishna consciousness. Und wenn dieses individuelle Bewusstsein nicht in Zwietracht steht mit dem höchsten Bewusstsein, dann wird das Krishna-Bewusstsein. Therefore, this Krishna consciousness movement means that our consciousness at the present moment is misguided. We have to dovetail it with Krishna's consciousness. Deshalb bedeutet diese Krishna-Bewusstseinsbewegung, dass im jetzigen Moment unser Bewusstsein in einer falschen Richtung sich befindet und dass wir es in die Richtung Gottes umlenken müssen. This is called oneness, or agreeing with the super consciousness. That is oneness. Das wird Einssein genannt oder mit dem höchsten Bewusstsein übereinstimmen. For example, just like you are citizens of this German state, if you are in agreement with the state laws, your life is secure and safe. But if you are in disagreement with the state laws, your life is not safe. Ebenso kann man als Beispiel sagen, Sie sind Bürger dieses deutschen Landes und wenn Sie mit den Gesetzen dieses Landes übereinstimmen, dann sind Sie in Sicherheit. Aber wenn Sie mit diesen Gesetzen nicht übereinstimmen, dann sind Sie nicht sicher. Similarly, when we are in agreement with the Supreme Consciousness, then we become immediately peaceful and happy. Ebenso, wenn wir mit dem höchsten Bewusstsein übereinstimmen, dann werden wir sofort friedvoll und glücklich werden. That is the instruction of Bhagavad Gita. Das ist die Unterweisung der Bhagavad Gita. The Bhagavad Gita says at the ultimate end, Sarva dharman parityajya mamekang saranang bhaja. My dear Arjuna, he is teaching to Arjuna, not only Arjuna, but all human society, that you give up your all manufactured occupational duties. You simply agree to my proposal, and I shall give you all protection. In der Bhagavad Gita sagt Krishna zu Arjuna,
Gebe deine alle dir vorschriebenen Pflichten auf und stimme ein mit dem, was ich dir sage. It does not mean that we lose our individuality. Just like Krishna says to Arjuna, you do it, but he does not force him. You do it. If you like, you do it. Krishna does not touch your independence. He simply requests you, you do it. Das bedeutet aber nicht, dass wir unsere Individualität verlieren. Krishna zwingt Arjuna nicht, mit ihm übereinzustimmen. Er nimmt uns nicht unsere Willensfreiheit. Er legt es uns nur nahe, mit ihm übereinzustimmen. So, we can become happy and peaceful by keeping our individuality if we dovetail our consciousness with the Supreme Consciousness. Also wir können unsere Individualität behalten und können glücklich und friedvoll werden, wenn wir mit dem höchsten Bewusstsein übereinstimmen. This is also explained in the Bhagavad Gita. Bahunam janmanam ante jnanavan mang prapaddate. This surrendering process, this voluntarily surrendering oneself to dovetail his consciousness with Krishna is possible after many, many births. Das wird auch in den Veden bestätigt, dass dieser Vorgang der Hingabe